Hol das Steffi! Hol das Steffi! Jawohl! Einen tollen Hund haben Sie da! Danke sehr. Das ist ein Reinrassiger. Der hat mich seitdem immer so Kleines. Wir hatten auch mal einen, meine Frau und ich. Einen Labrador. Ist aber vom Lastwagen überfahren worden. Oh mein Gott, das tut mir leid. Wissen Sie, ohne den Hund ist einfach unser Leben nicht mehr das, was es vorher war. Ja, das verstehe ich. Das ist ein schlimmer Verlust, wenn man seinen Hund verliert. Quatsch nix, verstehen Sie überhaupt nix. Sie wissen ja gar nicht, was ich durchmache. Manchmal habe ich überhaupt gar keine Lust mehr weiterzuleben. Gott, das können Sie nicht sagen. Mein Leben ist ohne den Hund die Hölle. Einfach die Hölle, verstehen Sie die Hölle? Hey, glauben Sie mir. Sie kommen drüber weg. Ganz, ganz bestimmt. Ja, ich vielleicht, aber meine Frau nicht. Volker, Beifuß! Beifuß! Ach, ganz fein hast du das gemacht. Willst du ein Leckerchen? Wo ist das Stöckchen? Wo ist das Stöckchen? Wo ist das Stöckchen? Hol das Stöckchen! Volker! War das Stöckchen! Ich möchte das Stöckchen! Die Stöckchen! Ich möchte das Stöckchen! Das Stöckchen! Willst du das Stöckchen? War das Stöckchen! Jus knapp um 6?